Martin und herzlich willkommen zu Übersicht. Ich bin heute hier mit dem Pat. Hoi zusammen. Wir spielen jetzt einfach ein paar Runden, oder? Ja, wir spielen einfach ein paar Runden. Kannst du bitte auf Start drücken, weil ich kann ja nichts suchen. Wieso hast du Gruppe gemacht? Das habe ich vorher gar nicht mitbekommen. Jetzt bin ich da voll so irgendwie der zweite Player. Du bist mega abhängig, du bist voll das fünfte Rad am Wagen. Also, fünf Tracer und ein Bastion. Nein, jetzt hat einer von Winston gewechselt. Was ist das für ein Depp? Ich habe keinen Ton mehr im Game. Der Ton ist weg. Wirklich? Nein, ich habe mich selber ab der Klippe runter teleportiert. Ah, es hat ein Genji, verdammte Scheiße. Und so ein Hurensohn von einer scheiß Hure Widowmaker. Stirb! Schau mal, der hat ein Level 143. Wenn so ein Junkrat auf dich zukommt, dann ist einfach schon mal geschissen mit dieser hure scheiß Kuh. Ich glaube, wir werden da gerade brutal auseinandergenommen. Ich glaube allerdings auch, Mann, ohne Spaß jetzt. Nein, der Soldier hat seine Ulti gezündet gehabt, ich habe nicht aufgepasst. Ich habe es noch gehört. I've got you in my sights. Schau mal das Foodie von dieser Widowmaker. Nice. Nein, ich finde im Fall, wir sind nicht schlecht. Wir haben einfach ein bisschen Startschwierigkeiten. Ja, das ist okay. Schau, sie gehen schon wieder dort führen. Was machen sie dort? Ich weiß es doch auch nicht! Ich habe irgendwie einen Double Kill gemacht! Und ich habe keine Ahnung, warum! Und ich habe meine scheiß Ulti ready! Und ich mache die jetzt an das Schweinli dran und hau ab. Yeah! Unglaublich. Komm da an, du scheiß Lucio, Hure! Wir haben noch zwei Teammates. Ich schaff's nicht, Lucio zu killen, verdammte Scheiße! Tschüss! Immerhin mal einen Double Kill rausgeholt. Jetzt gehe ich rein und jetzt kill ich drei von denen. Oh, ha, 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 ha. Nice. Nice, du hast sie eingefroren, wir hätten das müssen timen. Komm, noch vier. Nein! Pharah hat mich bumst mit ihr Justice rains from above. Komm jetzt, streng dich an. Mach mal etwas richtig. Oben jetzt Oh, ein sie kommen Lucio. von Sie oben kommen von oben. von Ich oben gehe von hinten an. Gut, Ich mach 10 sie von Seconds, hinten komm. kaputt. Es ist niemand beim Objective. 5 Sekunden, das schaffen wir, das schaffen wir, das schaffen wir. 3, 2, Ich habe sie von hinten gekillt. Jawohl! GG, close! Was spielst du? Auf dieser Map ist für mich eigentlich die einzige Option wirklich der Lucio, weil der ist einfach arschgeil auf dieser Map. Lighthouse, kannst du die Leute abschuppen. Und du weißt, wie gerne ich den Lucio spiele. Das ist mein verdammter Lieblingscharakter. Sie haben auch einen Lucio. Die haben beide abgeschossen. Jawohl! Schön, Gerade mal Mann. zwei abgeschossen. Sie haben zwei Lucios im Fall. Ja, wir haben jetzt, glaube ich, praktisch Team-Wipe. Easy, easy, easy. Five GG. Killer Killstreak. Das finde ich im Fall ein richtig geiles Kostüm. Oh, Ich habe nicht das Gefühl, dass die eine Chance haben. Ich habe schon eine Ulti ready. Geil, ich noch nicht. Ich habe noch My 17%. ultimate is ready. So, komm, jetzt strengen wir uns noch an. Ich glaube, die kriegen nicht 1%. Ja, Ich hab Genji noch schnell runtergeschossen, aber keiner nicht runter. GG Klar. closed. Nein, es hat nicht geklappt. Oh fuck. Oh fuck! Ich hure Double bin, der verdammte Scheiße runterkommt. Wetten wir, in dieser Runde holen wir 0%. Nein! Ah, fuck you, Scheiß, hure Scheiß! Jo, super! GG close. Nein, Mann, komm, jetzt tun wir richtig Hühner satteln. Jetzt geben wir richtig Gas. Ah, der Tempo-Boost vom Lucio ist einfach das Beste. Fuck you! Ich weiß nicht, was machen. Ich nehme jetzt meine kleinherzige Chinesin. Ich habe eben acht Leute auf mir! Ja, super! Ich bin vom Messi getötet worden! Dann ist ja gut, dann ist ja gut. Zack, der Hure Siech haben in den Brunnen geschöpft. Das ist das einzige Geile, was mir jetzt gerade genug gibt, wenn so einer kannst in den Brunnen reinschmeißen. Und die geht gerade nach. Tschüss! Alle im Brunnen! Haha, der Reaper geht auch im Brunnen. Wir werden eingefroren von der scheiß blöden Kuh. Fuck you, du Hure Mei! GG Close, hart defeated worden, ey. Unterste. Ja, das ist jetzt wirklich gerade ein schlechterer Schau mal, wie Chance. die sich gut fühlen. Wer habe ich wenigstens Play of the Game? Yes, habe ich Play of the Game! Woo, schau Ist jetzt! das bitte geil, Schau jetzt! Mann. So, das ist vorher in der Das ist ersten im Map gewesen. ersten Ding, wo du gerade zwei abgeschupft hast. Ja, schau jetzt, wie das läuft. Da kannst du Schau, mal wie er schauen. reinkommt. Schau jetzt, So spielt man da. Junge. Weg sind. Weg. Gib mir Lootbox, gib mir Lootbox! Ich habe irgendein Highlight-Intro mit dem Hanzo. Ich kann das Ich nicht kann nur- ausstehen. Also, schau, ich spiele Tracer, aber wenn sie irgendwie einen Torbjörn haben oder so, dann ist es halt für mich nicht ganz so einfach. Ich glaube, ich habe mehr Zeit mit dir verbracht als mit meiner Freundin in den letzten 2 Das ist Wochen. im Fall eine richtig, richtig armselige Aussage. Ja, ich weiß. Hey, wieso kann man da die Glühbirnen nicht kaputt schießen? Das regt mich jetzt gerade auf. Also mal schauen, was Tracer jetzt drauf hat. Ich habe mir Pharah. mal D.Va gekillt. Nein, ich bin gekillt worden von der D.Va! D.Va! Wieso? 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 Wie kann die mich killen, die blöde Hure? Martin! Martin! Das Geile ist, mit der Tracer kannst du den Leuten wirklich auf den Sack gehen. Und zwar so richtig hart. Fatality. Hihihi, Double Kill. Die Arschlöcher! Dort hinten im Gebäude, siehst du? Ja, Jetzt es kommt geht's der Bastion, der ne? Der Bastion. Im Fall ohne Scheiß, ich mach den Sebastian kaputt. Bastion hinter dir oben, Vorsicht. Nein, ich hab mich selber gekillt, aber wenigstens habe ich einen mit dem Tod genommen und dann seine scheiß Turret auch noch. Scheiße, ich bin Ah, gerade wieder fuck, tot. sie hat ihre Ulti gemacht, ich bin reingesogen worden. GG close, Alter. Was spiele ich? Jetzt defenden wir Dorado und ich könnte jetzt etwas spielen, wo irgendwie eigentlich unterste ist. Also schau jetzt, ich spiele jetzt den Tobi. Bedeutet, ich werde hoffentlich das Play of the Game bekommen und das Ganze einfach irgendwo hinter einer Ecke stehend. Du bist so ein richtiger Feigling. Damit das die Leute so richtig sich aufregen, weißt du? Ich habe das geilste Play of the Game Intro. In diesem Kostüm hat er gar keinen Hammer, sondern so einen geilen huere Schraubenzieher. Da, nehmt von diesem huere geilen scheiß Armor, Kollege. Ah, der Tracer hat mich verwütscht. Kommen alle, bitte geben wir jetzt einfach einen motherfucking scheiß geile Molten Core Ulti jetzt schon. Bitte, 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 komm, komm. Jetzt habe ich. Und da ist sie. Molten Core! Yes, Triple Kill. Nein, Double Kill. Und dann hat's gelaggt. Oh, High Noon. Ich habe High Noon gehört. Ich habe Triple High Noon Kill down. geholt. Von hinten kommt einer. Da ist Von hinten bei dir. La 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 la, schon wieder Triple Kill, Molten Core. Wieso heilt mich der Zenyatta nicht? Hat er etwas gegen mich? Nur weil ich der Tobi bin, oder was? Hahaha, Tracer hat wollte Bomben dran machen. Tschüss, 25 Player Killstreak. Ja, jetzt bin ich gestorben. 29 Player Killstreak. Und alles, was ich machen musste, ist in einer Ecke hocken und auf ein komisches Gerät drauflöffeln. Oh, die Fuck, fuck, killen fuck, da fuck, meine fuck, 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 Tour. Fuck, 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 fuck. Weg, Fuck, bin ich gestorben. Come on! Triple Kill! Achtung! Russin, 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 Russin. Kill die Russin! Nein, mein Jawohl. Schöner Turret ist down! GG! 360 No Scope. GG close! Groß Jawohl, geschrieben. Jetzt hier, Play of the Game, schau, was er macht. Play of the Jawohl! Alter, mit Ansage, ich gebe dir einen aus. Wenn wir Ja, das war klar gewesen. Eine, zwei, drei. Alter. Jetzt langt. Und weißt du, du heilst sie noch, du hättest noch mit der Waffe Vier. draufheizen. Ja, das ist okay. Schau, wie der Sad Time CH voll traurig ist. Sorry, ich habe 51% von allen Kills gemacht. Im Fall, wenn das letzte Game nicht gewesen wäre, hätten wir, glaube ich, uns sowas von blamiert. Aber ich glaube, wir haben so einigermaßen uns wieder können irgendwie ein bisschen rehabilitieren. Wir haben unsere Ehre gerettet. Aber auf jeden Fall, wir danken euch ganz herzlich fürs Zuschauen und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann. Tschüss! Tschüss! Du bist ja kurz vor Lachen. Ja, Du hast wegen nicht dir gelacht. müssen lachen, Aber wegen dir es ist müssen nicht lachen. wegen dem anderen, der so. Ich kann wegen dir müssen lachen. Wegen dem hast du nicht lachen. Das ist knapp, das ist verdammt knapp. Ah, das tut verdammt nochmal weh. Fuck! Nein, mach, nein, wirklich. Nein, mach's nicht, du mach's nicht.